Ja, hoi zusammen, da ist der Crown Cletus natürlich oder der Chris. Hat mich gefreut, dass ihr so positiv reagiert habt auf das Trials Evolution. Es war ganz geil gewesen, euch Kommentare zu lesen. Und ja, merci auf jeden Fall fürs positive Feedback. Und dann habe ich gedacht, ziehe ich doch da gerade weiter, weil ich habe eh noch ein bisschen weiter zocken heute. Und dann kann ich auch gerade so gut euch zeigen, was da so abgeht. Also gut, B-Lizenzprüfung ist angesagt. Okay, jetzt haben wir ein bisschen grösseren Dörf, he? Schon ein 450er. Ja, und ich denke, mit den verschiedenen Dörfern sind die Strecken eh auch noch eine Chance zu spielen und zu fahren. Und so kann man dann wieder die Bestzeiten rausholen auf Strecken, wo man vielleicht nur mit dem Anfänger darf, ist gefahren. Also ganz langsam, hä? Ganz langsam. Ja, das ist gut gegangen. So, das ist ja wohl gegangen, hä? Ja, okay, das war ein bisschen zu fest, aber es ist gleich bis zum Kontrollpunkt gegangen. Glück gehabt. Ah, das war nichts. Ah, das war gar nichts. Schönes Gesicht hergeschmiert. Also, machen wir das langsam. He? Nein, so geht das nicht. Nein, der spult, der spult. Ja. Hat's gelangt? Nein, ich glaube es nicht. Scheiße. Ah, okay, eigentlich ist das gar nicht so eine Sache. Hey, Scheiße. Gut, chillig. Okay. So. Ja, das ist gegangen. Ausser den Verhängen dort beim einen sind wir doch schon vorwärts gekommen. Die Lizenz haben wir kassiert. Sicher nicht mit einem Wahnsinnsscore. Aber das ist mir eigentlich gleich, weil es eine neue Strecke nicht sicher, jawohl, freigeschaltet, ultimatives Tempo. Das ist eine schöne Versprechung, die sie hier scheinbar geben. Ja, nein, der Ladescreen, der ist richtig wicked, wirklich, das Eichhörnli. Yeah, let's roll. Okay, da hat schon ein anderer ein bisschen gezockt, hä? Der war schon massiv besser als ich. Okay, da hole ich ein bisschen auf, sehe ich hier. Ja, der zieht davon, der zieht davon. Ah. Scheisse. Nein, da habe ich nicht gut genommen. Ihr seht da oben, hä? Ui, ui, ui. Nein, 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 verschissen. Also gut, sorry zusammen, da muss ich schnell losziehen. Da muss ich wirklich noch einmal schnell losziehen. Hey, nein, jetzt werde ich doch komplett verarscht. So gut das, jawohl. Nein, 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 nein. So. Ein bisschen vorsichtiger das mal. Hey, nein, abgesoffen. So. Also jetzt nicht verschiessen hier. Jawohl. Unten durch haben wir gesagt. Nein, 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 das Gesicht angeklatscht. Komm, der kommt noch. Nein, nein, der kommt nicht mehr. Yes, naja, eher eine schäbige Leistung gewesen, muss ich jetzt ganz ehrlich sagen, aber ich muss da wieder gerade ein kleiner kommen. Hey, nein, der Roxboy war ja viel schneller gewesen. Ah, Respekt. Ja, ich würde meine Skills hier bescheidenermassen schon eher als mittelprächtig einschätzen. Also wenn ihr die Erwartungen nicht allzu hoch schraubt, dann wird das eine unterhaltsame Sache. Yes. Schöner Moment, schöner Jump. Oh, da wäre einer oben reingegangen, hä? Hey, nein, das ist richtig abgefahren gemacht. Hey, nein, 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 verarsch mich nicht. Wunderschön. Hey, nein, komplett verarscht. Komplett verarscht. Hey, nein, das ist aber auch geil, hey. Sehr abgefahren gewesen. Ja, das langt nicht ganz, hä? Ei, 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 ei. So, ist aber auch ist wieder schön gemacht hier. Wie so eine Holzachterbahn. Ich muss ein bisschen vom Gameplay ablenken, was eigentlich wirklich sehr bescheiden ist. Das geht aber noch schön, ja. Oh, sauber, sauber. Jetzt noch landen, komm schon. Scheiße! Scheiße! Hey, nein, jetzt muss ich den noch einmal durchziehen. Also Rückwärtssalto. Da probieren wir nochmal. Ja, nein, nein, also gut, jetzt serious, hä? Sorry zusammen. Ja, aber einen kleinen machen wir schon. Also 2, 3, gut, jetzt wieder beruhigen hier. So, jawohl. Ja, der hat es runtergedrückt. Zieht euch das mal rein. Also gut, den probieren wir nochmal. Ja, oder... Nein, komm, scheiß drauf. Es geht ja darum, auch ein bisschen Strecken zu zeigen und euch ein bisschen etwas zu bieten, wenn ich hier am Abkacken bin. Darum hoffe ich, dass mir jetzt die nächste Strecke ein bisschen besser liegt. Aber ich bezweifle es jetzt schon ein bisschen. Da ist noch eine positive Einstellung. He? Und schön mit dem Wasser. Ja, schön gemacht hier. Ja, nein, wicked. Ja, nein, das ist schon abgefahren. Oh. Oh, das war schön. Oh, okay, wieder Wasser. He? Das dreht dem immer übelst hin. Ja, das hat mich jetzt festgedreht, aber da ziehen wir gleich weiter. Schwenka. Was, das war das Ziel? Hey, nein! Knapp vor dem Ziel noch schnell verschissen. Aber ja, die ist gut gegangen. Das ist noch abgefahren mit dem Wasser. Muss man sich schon ziemlich unter Kontrolle haben, um das dann auszugleichen. Also fast schon ein bisschen fies. Ich habe mir jetzt schnell mal die Statistik angeschaut. Geschwindigkeit hat da voll da oben. Bin ich gespannt, wie sich die anderen dann verhalten. Ja, nein, jetzt wird es schon ein bisschen anspruchsvoller, muss ich also schon sagen. Der Schwierigkeitsgrad hat jetzt vom letzten Gameplay zu hier recht angezogen. Wow. Hey, nein, verarsch mich nicht, weisst du? Sie drehen hier nicht schlecht durch. Hey. Hey, nein, abgefahren mit dieser Schaukel. Hey, nein, es ist geil gemacht. Es ist ganz, ganz geil gemacht. Nein, der Gring angeschlagen. Das glaube ich jetzt aber nicht. Jetzt schaffe ich es nicht einmal bis ganz rauf. Ja, schade. Ah, super. Wieder kurz vor dem Ziel. Wieder leid. Aber ja, die haben mir auch gut gefallen. Also dort, wo ich ein bisschen besser bin, die gefallen mir auch ein bisschen besser. Irgendwie ist es offensichtlich. Aber da gibt es dann auch noch genug Gelegenheit, halt zu üben. Und ihr habt gesehen, das ist jetzt eben eher Schwierigkeitsgrad mittel. He? Also schwer wird es schon richtig tough. Mit Balancieren und so Zeugs. Yeah, baby. Richtig, richtig schlecht gelandet. Das muss auch mal gesagt sein. Ja, Schwenka, Grube, jawohl. Schön mit den Baumstämmen, schön gemacht. Nein, ist klar gewesen, hä? Voll die Bier anmontiert. So, schön durch die Türen, gut. Zum Teil ist es schon gerade ein bisschen tricky vorauszusehen, wo man jetzt genau landet, aber eigentlich nach einmal fahren ist das eh klar, würde ich sagen. Und schön weit rauf. Yeah! Sturzgefahr, okay. Also Namenswahl ist auch äußerst interessant, was sie sich hier für die Strecken ausgedacht haben. Okay, da geht's einmal schon mal rechts Loch zur ab, hä? Oh, okay. Schon einen kleinen Verhänger am Anfang geleistet, das ist auch aber nicht so schön. Ui, ui, ui. Müssen wir mal ein bisschen Anlauf holen, hä? Nein, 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 komm, komm, komm schon! Scheiße! Ja. Aber gar nicht zu lange rumzögern hier. Das ist aber stylisch hier mit diesen Zäunen und diesen Kernen. Oh, apropos stylisch. Ganz geil. Drauf den Kopf aufpassen, ja. Ist aber nicht gut, wenn man allzu hoch jumpt. Oh, das ist aber auch nicht gut hier. Ja, schade. Also sehr schlecht getimte Landung gewesen. Oh, das ist auch nicht gut, das ist auch nicht gut. Nein, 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 nein. Fast zu weit gesprungen eigentlich sozusagen, das war der hier. Wow. So. Nein, zu weit vorgelehnt, das ist nicht so gut. Und schönes Feuer. Oh, schönes Grillwürstchen. Nein. So, noch ein schönes Gesicht eingedrückt. Ah, okay. Merci, ist der Dörf noch explodiert. Ganz ein cooles Setting auf dieser Strecke, muss ich sagen. Hat mir gut gefallen. Hast du noch gut mit dem Oxbow hier gesehen? Ja, aber auch ein bisschen, was die Vorlage ist, 49 Sekunden. Das ist eine kürzere Strecke als die vorhin. Hey, nein, es sieht einfach wirklich stylisch aus. Hey. Und ich bin anders gespannt auf den Streckeneditor, weil scheint kann man mit dem sogar fast so ein bisschen andere Games noch bauen. So, keine Ahnung, ich habe Videos gesehen von Flugzeugen, die rumfliegen und so. Also eigentlich ganz eine andere Spielart auch mit diesem Spieleditor kann machen. Man kann also wirklich gespannt sein, was da dann die Fanbase alles rausholt. Ich muss da jetzt auch langsam mal wieder etwas rausholen, weil... Nein, ich habe es da richtig verkackt am Anfang, was unschwer zu erkennen war. Ah, schon wieder so einer, der es mich rausnimmt. Oh nein, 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 der war ein bisschen zu kurz Timing, ja. Schade. Ich hoffe aber, dass es noch längt, dass es der Töff oder der Körper noch irgendwie durchschleudert. Dass ich gleich an den Kontrollpunkt herkomme. Ah nein, das wäre wieder das Ziel gewesen. Puta Madre, das ist ganz leicht gelaufen. Ja, die ist noch tricky, aber auch mit Übung. Ja, ich glaube eh, dass ich die 50 Medaillen für die nächste Lizenz so nicht erreiche. Da muss schon noch einmal, zweimal Gold rausspringen. So, ich hoffe, wir haben jetzt meinen Rülpser hier nicht gehört, den ich schnell ziehen musste im Hintergrund. Sorry für die, die es gleich haben gehört. Das tut jetzt aber nichts zur Sache. Ich verschieße es doch gerade mal am Anfang. Jawohl, Neustart, sorry zusammen. Also hier. Oh, schön, schöner Moment. Unter die Steinhand im Hintergrund. Ah! Das Gesicht eindrückt vom Schönsten. Nein, das bringt es gar nicht, hä? Nein, das bringt es wirklich nicht, wenn man dort raufgeht. Also schon mal etwas gelehrt. Könnte man meinen, etwas gelehrt. Genau gleich saudumm angestellt und endlich geschafft. Gratuliere. Ui, schlechte Landung gewesen. Dafür machen wir wieder mal einen kleinen Trick. Das gibt einen schönen. Das könnte einen schönen geben. Ja, schade, aber immerhin der Kontrollpunkt. Ja, so wird das nicht. So wird das nicht mit diesen Skills. Ein bisschen abbremsen, ja, jawohl, schön, so geht es. Schön der Käfig. Schön der Anger. Noch einen kleinen Trick reinhaben auf die Stege, ja. Und vorwärts. Und jetzt? Oh nein, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut gewesen, nein. Aber da gibt's noch einen, ja, da gibt's noch einen. Ah, da gibt's lieber keinen. Ui, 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 ah, wie das Gesicht reindrückt. Ja, der ist chillig, ja. Übers Wasser gefahren. Oh. Okay. Ei, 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 ei. Ah! Was, wo bin ich jetzt? Ja, easy. Da gibt's also auch mehrere Wege, hä? Aha. Hey, nein, es ist beschämend. Es ist beschämend, wie schäbig dass das läuft. Ja, aber da haben wir wenigstens heimgebracht. Ihr seht, wir kommen immer höher rauf. Aufpassen jetzt. Und das ist das Ziel, oder? Ja. Mit einer halben Stunde Verspätung. Crown Cletus auch noch im Ziel eingetroffen. Aber er hat es geschafft. Ganz nach dem Motto, dabei sein ist alles. Ja, die habe ich richtig verschissen, die Strecke. Leck du mir. Fast 2 Minuten gebraucht. Ja, das ist gut, auch schon eine nette Tour hier, hä? Jetzt sind wir noch da schon eine Viertelstunde am Zocken. Ja, die Frage ist halt die, ich meine, die Wettbewerbe gehen auch immer ein bisschen länger, von dem her teile ich das Zeug ein bisschen auf. Nicht, dass Gameplays nicht zu lang werden. So, schnell mal ein bisschen Konzentration, damit das du auch her... Ja, hergeht, herklappt. Was auch immer jetzt hier getextet wird. Muss mich auch, nein, verschissen. Ja, schade, nur gerade auf die Mine drauf. Das ist natürlich ein Fiese, da bin ich mit zu viel Speed gekommen. Zu viel Speed ist nie gut. So. Da explodiert auch ein bisschen etwas, was zum Teil auch ein bisschen schwenken, ablenken kann. So. Oh, nein, das ist nicht gut. Nein. Leid. Hey, nein, genauso leid. Wenn nicht, noch leider. Dritter Versuch. Der dritte ist es. Ja, der dritte ist es. Ja, okay. Ah, da war das Ziel gewesen, hä? Ab in den Container, dass du schlecht bist gefahren. Ja, also gut. Jetzt überlegt, da könnte ich noch eins machen, um vielleicht etwas Besseres rauszuholen, aber ich wollte euch jetzt noch eine Strecke zeigen. Und dann machen wir Feuer oben, dann sind wir etwa bei 20 Minuten. Oder wisst ihr was? Es sind nur noch 3. Ja gut, das ist dann 26. Ja, easy. Ich ziehe es jetzt mal schnell durch. Dann könnt ihr mir in den Kommentaren Bescheid geben, ob euch das Spass macht, so lange das anzuschauen oder ob ihr das lieber in 2 Teilen hättet. Es wird dann eh wieder solche geben, die für das eine und für das andere stimmen, aber ich probiere dann eine Mehrzahl rauszuspüren und das dementsprechend dann weiterzuführen, anzupassen. So. Ihr seht, etwa so habe ich den ersten Teil in Erinnerung. Einfach so, oh Scheiße. So, Lagerhallen und so Schnissel. Hey, nein, der verschießt, das ist nicht gut. So, also gut. Was geht jetzt hier ab? Oh, schöner Moment, schöner Moment. Zum Glück war dort ein Rücksichtspunkt gewesen, jawohl. Oh, zum Glück habe ich jetzt mein Gesicht gerade schön eingeschlagen. Das war wieder unglücklich Timing gewesen, unglücklich Timing gewesen. Man sollte eben nicht immer aufs Gas drücken wie ein Vollidiot, sondern auch schon ein bisschen schauen. Nicht so wie ich. Weil ich drücke aufs Gas wie ein Vollidiot zum Teil. Was man hier jetzt sieht, wie ich zum dritten Mal den Anlauf nehme und jetzt mit ein bisschen Vorsicht das endlich schaffe. Ich habe keine Ahnung, was durch... Hey, der Töff hat es geschafft! Was soll das? Frechheit. Wow. Ja, nicht noch ins Dach rein. Ui, das Ziel? Ja, wunderbar. Schau jetzt hier hin. Eine schlappe Bronzemedaille reingefeitzt. Nicht anders verdient. Ja, nein, ich schaffe es nicht. Also, wisst ihr was? Wir ziehen jetzt noch schnell die letzten zwei Rennen durch. Und dann schaue ich, dass ich Medaillen hole. Und dann können wir dann sonst morgen mit dem nächsten Ausweis weiterziehen. Die nächste Prüfung, die wir machen. Ui, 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 schön, schön gemacht. Ganz geil, ganz geil. Schön ein bisschen Vorsicht walten hier. Ja, okay. Geil gemacht. Scheiße, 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 schade. Nein, verarsch mich nicht, jetzt wird mir der scheiß Pfosten zum Verhängnis. Ja. Ein Trauerspiel. Yes, unten durch können zischen. Was, jetzt ist der Tisch noch da? Also gut. Da geht es ein bisschen steiler aufwärts, ja. Ja, der Hintergrund ist schon schön. Dort sollte man sich nicht zu fest drauf konzentrieren. He? So, schön. Nicht mit Vollgas die ganze Zeit, genau, das lohnt sich. Schon irgendwie, habe ich das Gefühl. Oh nein, oh nein. Oh mo, der gelenkt. Ah, schade. Wirklich schade. Machen wir es auch nochmal. Ja, ist gut. Die Rücksetzpunkte sind aber schon noch easy gesetzt, muss ich sagen. Was ist das? Aha, das ist das Ziel. Leck du mir. Ja. Da war ein fieser Sprung. Ah, der hat diesen Mal nicht wirklich überlebt. He? Alright. 44. Da könnten wir uns noch eine 45. holen, was aber eben immer noch nicht langt, weil wir 50 brauchen. Aber ja, jetzt nachdem dass ich die Strecke einmal gespielt habe, sollte es eigentlich schon realistisch sein, noch ein bisschen besser abzuschneiden. Logisch, oder? Hinten ist es hier dunkel. Hey, nein, es ist huere geil gemacht. Hey. Weißt du, und die Grafik schon nicht immer gleich so vom Szenario, sondern mit der Ausleuchtung und mit den Elementen, die sie spielen, haben sie sich schön etwas überlegt. Im Gegensatz zu mir, wo du mehr Glück als Verstand beweist beim Bewältigen von dieser Strecke. Aber läuft bis jetzt eigentlich noch gar nicht so schlecht. Man sollte es aber nicht verschreien, genau. Nehmen wir mal, die geht anständig, ja. Oh. Und das ist ein steiler. Hey, nein, verarsch mich nicht. Das könnte eine Knacknuss werden. Nein, das geht, jawohl. Da ist fair platziert, das ist scheiße. Der hätte es noch einmal müssen machen, wäre durchgedreht. So. Ja, da am Schluss hat mich schon ein bisschen... Nein, das ist eine Frechheit. Von oben aufgespeist worden. Immerhin eine Silbermedaille. Da am Schluss hat mich schon noch ein bisschen gefuchst. Ja, 23, jetzt 24 Minuten. Ich würde sagen, das war es. Ich hoffe, ihr seid genauso gut unterhalten worden wie ich. Ah, da muss ich mir ja gar keine Lizenzprüfung machen, sondern da gibt es noch weitere Level. Ja, easy, die schalte ich frei. Von dem her wünsche ich euch noch einen schönen, macht's gut, ciao zusammen.